It's lights out and away we go. Zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der Co-op Season. Wir gehen jetzt einmal in eine weitere Runde. Wir gehen jetzt nach Portugal, Portimao, und ja, schauen mal, was wir dort können reissen. Ich bin wieder nicht alleine da. Der Gabu ist auch wieder mit dabei. Natürlich, salut zusammen. Und ja, mal schauen, was wir jetzt eben können rausholen können. Letztes Mal Imola ist jetzt, sage ich mal, ja, suboptimal gewesen für uns beide. Also für den Gabu hat es am Anfang leider. Noch relativ gut ausgesehen. Und dann nachher hat es, ja, dort hat's dann halt, was ist genau passiert? Weiss gar nicht. Der Monsieur Ocon hat da andere Pläne gehabt als ich. Ah, ja, stimmt. Okay, ja, gut. Seht ihr alles in der letzten Folge, schaut gerne mal rein. Die sollte Sehr ja noch schon gerne. online sein, bevor das Video rauskommt, obwohl dass sie sie noch nicht geschnitten haben, jetzt wo wir das aufnehmen. Aber egal. Ja, ich will gar nicht mehr gross weiterlabern. Ich glaub, wir haben die Entwicklung ja alles schon gemacht in der letzten Folge. Genau. Ganz genau. Und ja, dann legen wir los. Gehen wir nach Portugal. Let's go! Let's go! Herzlich willkommen, wir sind jetzt hier kurz vor dem Qualifying. Also der Gabu hat mal das Practice 3 gemacht, ich leider nicht. Ich bin früh rausgeflogen, mit wenig Grip, also ich hatte ein bisschen Probleme gehabt mit der Hinterachse. Und das ist mir ein bisschen zum Verhängnis geworden, darum abgeflogen. Der Gabu hat aber können gute Runden machen, ist sogar auch auf P5 gelandet im Yes, Practice. ganz Also genau. relativ tiefig unterwegs gewesen. Mal schauen, ob das jetzt eine gute Referenz ist fürs Qualifying. Mal schauen, wo wir uns können qualifizieren können. Und ich würde mal sagen, legen wir grad los. So, jetzt ist ein bisschen die Frage, was ich mache wegen dem Parc Fermé. Also ich würde schon empfehlen, noch schnell klein irgendwas verändern. Ja, das Ich gehe dafür sowieso, von aber die dir Frage ist ab. halt, was verändern, gell? Ja, oder vielleicht muss ich einfach extrem früh aufschalten in der Kurve oder vor der Kurve sogar schon. Dass ich mit dem Gang noch runterschalte, also mit der Motorbremse unterstützt. Ja, voll. Und dann eigentlich grad schon in den Gang raufgehen, wo ich würde eigentlich raus beschleunigen oder sogar dann noch einen drüber. Dass ich eigentlich so wie das Turbo, also den Turbo ein bisschen umgehe. Ja, muss ich ein bisschen schauen jetzt. Ein bisschen mit dem, ja, voll. Voll Ah, ich gehe jetzt konzentriert. mal auf eine schnelle Runde. Du bist auch schon draussen, Ja, gell? voll. Du bist ja dran jetzt. Purple erster Sektor. Wahaha. Ja, habe ich ja mal ein bisschen verbremst, aber es war noch ein bisschen im Rahmen gewesen. So eine geile Strecke zum Fahren. Ja. Lucy Goosey wieder gehabt da. Ja, die Runde ist gar nicht so schlecht. Mal schauen, was mir das bringt. 1,18,9. Das ist ziemlich okay. Aber was ich gerade gesehen habe, meine Combustion Engine ist durch. Schon ist durch? Also 64% bin ich jetzt schon. Das heisst, ich werde definitiv müssen wechseln nach dem Rennen. Also ich bin jetzt eine Runde gefahren, aber wirklich vorsichtig, 1,20. Und jetzt probieren wir mal ein bisschen Ui. pushen. Oh, da fahr ich schon verdammt weit. Norris, überhol einfach, bitte. Du musst einfach stehen bleiben. Latifi verschnellen. Ah, und schon wieder Berg drauf. Hast du gekehrt? Nein, aber gerade Snappy hat ausgebrochen und hat gerade wieder, habe ich gerade wieder Grip bekommen und hat es mich aber, weil ich übergelenkt habe, bin gerade ins Kies Andere rausgefahren. Seite, ja. Ah, ja. Wieder zu. Jetzt bin ich hure langsam durch. Jetzt verliere ich ja schon wieder Zeit auf der Gerade. Ich bin sogar vorschneller gewesen. Ja, aber lieber so. Das war gut gewesen. Ah, eben, Ja, ich hab gerade sagen, der ist zu eng genommen gerade. Ja. Boah, 3 Zehntel rausgeholt, Kurve 4. Ja, ich habe jetzt mal eine halbe Sekunde verbessert, aber es sind wirklich genau 4 und 8, 16th place. wo ich schlecht fahre. 6 Zehntel Ah. schon besser. Und schon wieder gespinnt, Alter, Mann. Ja, jetzt muss ich wieder in die Box neue Reifen holen. Ja, wobei, die sind noch gut. Ja, könnte man noch mal einen Versuch starten mit neuen Reifen dann, kurz vor Qualifying Ende. Ach du heilige Scheiße. Was für ein fucking Lap. Oh mein Gott, P5. 8, 9 Zehntel bin ich schneller. Ein 1,18,0. Okay. Okay, das ist jetzt wirklich eine der besten Laps, die ich jemals gefahren bin. Egal auf welcher Strecke. Da kann ich es gar nicht. Hamilton nicht. Penalty Ja, bekommen? Sainz, Tsunoda, Russell. Das Sainz gab's auch. Sainz schon wieder, what the fuck? Tsunoda, Russell auch noch. Das heisst, du startest fix auf P16 in dem Fall. Ja, die. Der Russell ist vor dir. Tsunoda. Okay, ja, easy. 16 ist mal realistisch für einen Alfa Romeo immerhin. Ja, P6 auch. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Bottas, Norris, Shepherd and Ricciardo, Hamilton, Leclerc, Gasly and Sebastian Vettel, Sainz, Fernando Alonso, Lance Stroll and Ocon, Tsunoda, the real deal, Mick Schumacher and Nicholas Latifi, Mazepin and George Russell ends our grid lineup. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. So, Sehr schön. Also, da sind wir da mal an der Startaufstellung. Wir sehen, das ganze Rennen über bleibt es bewölkt. Ich mache jetzt aber, ich bin mir überlegen, ich könnte eigentlich ja auf Mediums gehen, hä? Wäre wahrscheinlich die bessere Strategie, weil Ja, definitiv. weil ich am Definitiv. Start ein bisschen den Trouble haben wahrscheinlich. Eine Runde 10. Ist das nicht ein bisschen früh? Runde 11. Für was mit Mediums? Ja. Nein, ich würde sogar eher sagen spät, weil ich würde mit der Soft wieder die acht Runden machen und die sind da vom Qualifying schon angefahren, gell? Und es sollte Eben eigentlich mehr Runde Zeit auf 11 der längt Softs ja verbringen. locker. Ja, meine Softs. Gut, ich kriege wahrscheinlich einfach die, die am wenigsten gefahren worden sind. Ja, ich gehe Runde 11 rein, das langt locker. 17 Runden. Da kann ich noch 6 Easy. Runden auf den Softs fahren, das sollte eigentlich schon passen. So, also let's go. Die fünf Lichter gehen wieder mal einmal mehr an. Und ja, mal schauen, was wir holen. Oh! Was für ein schneller Das ist Start. verdammt schnell gegangen, ja. Alter, Ich bin gerade ein bisschen caught off. jetzt komplett den Start vergamet im Fall. Oh. Okay, ich bin noch gar nicht reingefahren. Gerade Frontflügel weg. Nein! Hey. Aber bei mir sieht es schon ein bisschen besser aus da. Ich bin auf Platz 4 am Kämpfen Alter, mit dem Norris. die haben es so unerwartet Ricciardo. Gas gegeben am Ich bin Start. P5 Ah. gestartet wegen dem Hamilton, das habe ich gar nicht checken gehabt. Jetzt Jetzt habe ich da einen riesen Fight mit beiden McLarens. Drücken uns da gegenseitig die Strecke draus. Ja, bist ein bisschen wide gefahren, hä? Ja, müssen. Jetzt kommt der Hamilton noch. Ich werde jetzt natürlich halt auf Hards gehen, also nicht mit Softs in dieser Runde, außer die Safety Car kommt spät im Rennen noch. Ich fast dreit. Ah, so bitter wieder. Oh, Ey. Hamilton, was machst du? Boah, ist der aggressiv. Ah, kannst du mich kreuzweise? Sicher nicht, hallo? Wir kämpfen da mit dir jetzt. Abfahren. Schließt dich noch nicht im Title gewinnen, oder? Ah, ich muss unbedingt vorsichtiger fahren am Start, ey. Ja, das ist Ich ein bisschen bin wack, zu so. aggressiv trainiert gegangen. Und ich habe eine Lücke eigentlich, ja, nicht gerade eine Lücke, aber ich also denke so, ich kann rechts innen bleiben vor Turn 1. Und es sind die alle auch rechts reingezogen gerade, weil logischerweise die Kurve halt nicht durchgeht. Hey, ja, das ist mir einfach der Platz ausgegangen, keine Chance mehr gehabt. Okay, focus. We need to stay on form. Teammate ist in den Pits. Ja, jetzt muss ich jetzt aber gut sein geben unter Umständen. Könnte das noch vielleicht zu Überrundungen führen. Das wäre hure bitter, ey. Ja, es hat hure viel Zeit verloren, jetzt ganz so viel. Als einziger Frontflügelschaden. Release, release. Du bist in einem Bottas, also wie es aussieht. Ja. Hamilton, Ja, Hamilton, ja. Der hat eine Zeitstrafe bekommen. Gridstrafe. Wow, aber ich habe irgendwie kaum Grip. Ich bin gerade hure am Strugglen. Ja, wie abgenutzt sind die Reifen schon? Ja, 19 links vorne. 14. Ja, dann merkst du schon langsam, aber eigentlich noch nicht so Don't extrem. panic just yet, but we've seen a problem at our end. We're looking into it. Ja, ich habe irgendein Problem auch noch, sagt er jetzt. Ah, schön. Ich wollte schon Safe sagen, mit dem hoffentlich kriege Motor. ich nicht noch. Was? Safe etwas mit dem Motor. Safe. Das wäre bitter, Mann. Jetzt, wo du dort wirklich um gute Punkte könntest fighten, gell? Wobei, ich habe halt schon 6 Punkte, gell? Das ist schon nicht schlecht. Das ist so, ja. Also, ich bin aktuell Oh nicht mein Gott, langsamer- Frontflügelschaden, du verdammter Hund, Vettel. Was? Oi, ey, was macht er? Der hat mich hier Was noch ist passiert? rausdrücken. Ja. Er ist vor mich hingefahren. Und nachher hat er halt einfach hure früh von bremsen. Ja. A new Das hasse ich strategy so is an der available KI. on Ja, das ist MFD. wirklich. Das, ist macht es leider behindert. so oft. Ja. Ja, das Rennen war für mich. So. Boah, ich wollte einfach ein Safety Car jetzt. Ja, vielleicht haben wir Glück Unbedingt. und es kommt noch eine, weil wir haben noch keinen Ausfall gehabt. Allgemein Safety Car haben wir, glaube ich, noch nie gehabt. Nein. Und VSC irgendein haben wir, ist jetzt glaub ich, eh gehabt. gekommen. Ja, mir würde es auch verdammt helfen. Aber das Problem ist eben halt, wenn jetzt dann die Überrundeten kommen, oder wo sich möchten eben dann mich überrunden, dann bin ich ein bisschen am Arsch, muss Du ich bist ganz ziemlich am ehrlich Arsch, ja. sagen. Okay, jetzt haben wir Blue Flag bekommen. Nur kurz. Ah, jetzt haben sie wieder. We're not racing the car behind. Let them past when you can. Ja, jetzt ist es gelaufen. Nur noch Safety Car kann mir jetzt helfen. More Updates? Aber dann müssen sie jetzt kommen. Ja, Schumacher kommt jetzt aus der Pits, also ich kann mit dem vielleicht noch ein bisschen battlen um P18. Boah, ich habe ihn sogar schon fast eingeholt. Er kommt mir da sogar schön in die Racing Line. Verdammte Scheiße. Gut, Schumacher habe ich. Ein bisschen RG Bargy zwar da. Good, good job. Nice overtake. Nice. Aber er versucht's, er versucht's. Ein riesen Battle mit dem Schumacher. Sogar müssen sie das Eis abschalten, dass ich bessere Traktion habe. Ah, die RS fehlen wieder. DRS Ah. is offline. Wir haben schon hure viele Probleme mit der Reliability. Ja. Stay out while we work on a Das ist fix. ganz schlimm. Gut, ich habe noch nie die RS gebraucht in diesem Rennen. Also von dem her. I don't care. I love it. Boah, riesen Divebomb müssen machen, aber Great maneuver. You made King it of the look Late easy. Breakers, ich habe ihn geholt. Oh, geht vorbei, zwei. Alter, was die für ein Gap haben auf den Bottas. Also, mein DRS ist immer noch kaputt dann. Hä? Also kannst What? du profitieren jetzt. Alter, sie ghosten wegen mir. Und jetzt fahren sie ineinander drinnen. Lol. Ja, das Ghosting Das hab ich müssen wir nie unbedingt noch raushauen. Hä? Ja, definitiv. Schade, ich hatte eigentlich eine recht gute There's only Pace jetzt one gehabt. lap of Also fuel remaining. Nach so etwa 3-4 Runden. Auf den Hards haben sie gut angefangen zu funktionieren, habe ich das Gefühl gehabt. Ich habe gewusst, was ich muss machen am Anfang. Aber ja, war leider nichts. Wieder mal einmal mehr. Ja, P14. Sicher realistischer. An und für sich wirklich auch ein gutes Rennen können fahren. Also es hat verdammt Spass gemacht, viele Battles können haben, aber Ja, du bleibst da auf der Seite. Nein, was? Bin ich das? Irgendwie. Hey, meine ist einfach links hergefahren. What the fuck? Hat angehalten. Motorschaden. Also, dann haben wir hier noch einmal die Rangliste. Wir sehen, der Verstappen hat vor dem Perez gewonnen und dann kommt der Valtteri Bottas. Auf P4 haben wir den Norris vor dem Hamilton, dann kommt der Ricciardo, Sainz, Leclerc, Gasly, Vettel, Alonso, Stroll, Tsunoda und dann kommt der Jups, also der Gabu. Ihr. Und hinter dem Gabu haben wir den Ocon, Russell, Latifi, Mazepin, Schumacher und dann komme ich noch mit dem Schlusslichtli. Ja, der Motor ist bei mir auf 50%. Hey, bei mir ist eigentlich noch alles voll easy. Bei mir ist nichts über 50. Mal eins, der Turbocharger, der ist bei 52, aber ist auch noch voll im Rahmen. Also Motorwechsel mache ich erst nach dem nächsten Rennen. Die Frage Oh, ist jetzt nein, einfach, wenn wir noch Aserbaidschan. Weiterhin Chassis und alles pushen oder wenn wir ein bisschen mehr auf Reliability gehen, weil das ist ja schon hure schlimm bei uns. Ich würde eher ein bisschen aufteilen, wenn es möglich ist. Also wir dürfen die Aero nicht vernachlässigen, wirklich nicht. Ja, Aero kann ich immer noch nicht machen, da sind wir immer noch am Warten auf Rear Wing Endplates. Fuck, ja, und der Chassis haben wir dort etwas? Ja, Chassis hätten wir Floor. Alpine. Ja, das Ding ist halt das, Aserbaidschan ist wieder mal eine Strecke, die gar nicht meine ist. Hasse die Strecke wie Hölle. Ich liebe die Strecke, eine von meinen Favoriten. Also von dem her, ich sehe dort wirklich Punkte für mich. Also meine Strecken sind einfach wirklich halt, die fangen bei Spielberg an und nachher kommt eben dann England, Spa, Monza, so die wirklich die ja, klassischen, einfachen Strecken, sage ich jetzt mal. Das sind so die, die ich richtig liebe. Und dort kann ich auch wirklich auch, denke ich, mit dem Auto ein bisschen noch etwas rausholen. Und eigentlich aber komischerweise Portimao ist eigentlich eine Strecke, wo ich rausgekommen ist, das weiss ich noch mit dem Update, ich bin die so oft gefahren, aber keine Ahnung. Da würde ich mal sagen, was es war mit dieser Folge aus Portugal. Ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und auch wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach, wie gesagt, in der nächsten Folge in Aserbaidschan, in Baku. Ich glaube, so wird dann auch wieder so mehr Gabu-Gameplay drin sein. Aber mal schauen, wir weiß es nicht. Ich freue mich drauf. Ich freue mich Ich drauf. tue jetzt einfach hardcore-mäßig Baku lernen oder fahren. Ich bring's dir bei, ist Vielleicht gut. gescheit, ja. Ich mache einen kleinen Kurs für dich parat. Ja, mal schauen. Wäre vielleicht gescheiter, ja. Also gut, das wär's gewesen. Merci noch einmal und sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Bis dann, macht's gut, schönes Tag. Ciao! Tschüss.